herzlich willkommen bei der Rebelizer Familie. Für euch, meine Damen und Herren, heute schauen wir von Jasper featuring D-Ho Greg Rocks an. Ein Kommentarschreiber hat mir vor 17 Stunden, also wo ich diesen Song hier aufnehme, in die Kommentare geschrieben, ich sollte mir das mal gerne mal geben. Der nette Herr Miro 4711. Warte, der hier. Ah, richtig. Geiler Typ. So. Hat mir die Kommentare geschrieben. Ich sollte mir das mal geben. Ich bin gespannt, was mich erwartet. D-Ho ist ja bekanntlich, also ist ja bekannt, Zweckreime als Fakt zu machen. Aber auf eine lustige und humane Art und Weise. Jasper ist mehr so, der auf sein Penner-Image eingeht. Ich bin mal gespannt. Ich habe mir mal die ganzen JBB-Videos angeguckt. Die älteren, auch die Runde von Jasper, wo er komplett nackt ist. Wo ich einfach vor dem PC saß und hab mir einfach dazu gedacht, why? Aber okay. Es war leicht irritierend und verstörend. Aber okay, wir geben uns jetzt Greg Rocks. Oh, ich dachte, diese 20 Sekunden, okay, Anfang. Okay, kick it. Ich hoffe, ich habe Greg Rocks jetzt richtig ausgesprochen, beziehungsweise wird so geschrieben, also. Aber ich bin einfach mal auf die Hook gespannt, da wird's ja gesagt. Jasper, asozial, desorganisiert. Ich pack den Hancock aus und muss auf deinem Teppich ornanieren. Du kommst mit starken Jungs, um mir die Fresse zu polieren. Ich bin ein Schwächling, der nix weghaut, nur die Reste von deinem Bier und deine Mutter. Diese Fotze, sie muss schlucken, wenn ich komme. Sie legt sich ins Zeug, so wie Unterwäsche. Models bin die Limited Edition. Ich vernichte, wenn ich splitte. Dieses Business ist ne Bitch und kriegt jetzt Pimmel in die Ritze. Das sind wirklich gute, lustige Lines dabei. Die Reste von deinem Bier. Herrlich. Ja, ich merke schon, es wird wieder asozial. Was ich jetzt nicht schlecht finde. Wenn es auf eine gute, humane Art und Weise gemacht wird. Der Song ist 4 Jahre alt. Bald circa 5 Jahre. Alter Schwede. Wie die Zeit vergeht, wenn man Spaß hat. Bitch und kriegt jetzt Pimmel in die Ritze. Der Inbegriff von Sickness, was für ein Weltanschauungsbild. Klingt ein Teil und springt am Seil, bevor ich mich selbst verhauen will. Der Echtzeit-Freak an der Crackpipe ziehen. Brechreiz kriegen und ne Nummer mit deinem Drecksvibe schieben. Aber ich hab mir nichts vorzuwerfen. Handgranaten, guck mal, deine Bitch fängt einfach an zu blasen. Als wären es Geburtstagskerzen. Fahr durch die Stadt in einer geklauten S-Tonne. D-Ho und Jasper, Mutterficker-Sexbombe. Jasper! Okay. Also der erste Part von Jasper war schon. Der war schon geil. Der war schon geil. Hab mich sehr entertained. Oh ja, ich hole meinen Hancock raus und unterniere auf den Teppich, oder? Wird auf den Teppich unterniert. Den Hancock. Also den hängenden Schwanz. Das ist. Ah, oh, herrlich. Na gut, hängen kann aber. Na gut, scheiß drauf. Hancock, D-Ho, Endboss, Panzertausch, Standard, Underground, Sweet Flow, Flashmob, Fliegewalt, Riesenschießerei, Retro, Next Stop, Kilo, Rito, Speedcode, Wackbox, überall übler Überfall, Mikro, Sprengstoff, Edelchick, Ticket, Penisse, Beatshow, Sexbot, großer Schein, logisch, Logo, Line, Bilo, Jackpot, Kilo, Sweet Flow, Speedcode, Crack Rocks. Also doch Crack Rocks. Die Hook fand ich jetzt gar nicht so scheiße, auch jetzt von den Reim her, auch wenn da Haufen, also ein paar Zweckreime dabei waren, aber Stiho halt. Aber selbst das finde ich als Kunst, weil du musst erstmal auf die ganzen Reime kommen, in Anführungsstrichen. So.
Check im umsatzreichen Westen an 100 reiche Deppen. Weißes, unerreichtes, butterweiches, zuckerreines Peppen. Dazu gibt's permanent bei mir im Club ne heiße Schnecke. Denn in meinem geilen Puff kennt keine Nutte Feiertrechte. Während ich Mutterreime setze und für bunte Scheine rappe, bummst du deine unverbreite Mutter, seit sie fett ist. Und wenn der bei Bunde... ich hab... Typischer Diehopart, typischer Diehopart. Und wenn der Verbunde Komplizen mir aus Lust die Eier leckte, steckt sie in deinem Bett, doch mit deinem Dad unter einer Decke. Check's aus, ich such dein Mädel in deinem Bett auf und penetrier die Crackmaus zum regulierten Blackout mit Besenstiel und Techlauf. Danach bereitet sie wieder mal das opulente 10-Gänge-Menü und knetet mir den Speckbauch. Also Drecksau, gebe mir nen Sekt aus, fick ich die Slut bis Mitternacht, sonst geb ich dir nen Takedown. Nehm für deine Facebook-Page das Seelig mit ner Cam auf und selbst deine Fans lassen mich hochleben wie mein Penthouse. Aber die Penthouse-Line war schon, die war schon relativ nice. Sie lassen nämlich so hochleben wie im Penthouse. Die war schon nice. Ich glaube, so habe ich die noch gar nicht gehört. Also höre ich ein paar Zweckreime, wie immer, aber human und trotzdem geile Lines noch dabei. Ich bin echt überrascht. Hancock, die Ho, Endboss, Panzerfaust, Standard, Underground, Sweet Flow, Flashmob, die Gewalt, Riesenschießerei, Friedhof, Nextdoor, Kilo, Vito, Speedcode, Rackbox, überall übler Überfall, Mikro, Sprengstoff, Edelchick, dicke Penis, die Diebshow, Sexgott, Pusherschein, logisch, Novoline, Milo, Jackpot, Kilo, Weed, Dope, Speedcode, Crackbox. Ich bin gespannt, ob noch was kommt oder ob es das jetzt schon war. Nee, es wird schon. Ah, nee, es wird schon gewesen sein. Oh, schade. Warte. Herrlich. Oh, warte mal, kurz, das muss ich mal. Das Bild wieder vergrößern, sonst seht ihr nichts. Heutzutage läuft der Hase wie ne Säufernase. Nase. Jasper for President. Jasper, Hancock. Jasper, asozial. Asozial. Falsche Freunde, WTF. Was war vorbei, denn Scheiß auf Frieden? Sie hassen mich. Hoffnung, nicht normal. Schädeltrauma, keine Grenzen. Untermensch, krank. Aber er ist nicht das Ort zu sein. Ach, hier, Greg aus Diho. Ah, okay, das haben wir von, das kam von Jasper. Oh, okay. Andere Features sind nicht drauf, oder? Doch, hier, Feature 6. Okay, Eastwood. Rako, Komacek sind drauf? Alles klar, Digga. Good Guy. Okay. Das ist jetzt unerwartet für mich. Im Großen und Ganzen, ich gebe das Ding erstmal ein Like. So. Auch wenn ich weiß, dass auf diesem Untergrund-TV-Channel, glaube ich, nichts mehr so aktiv produziert wird. Ach hier. Keine Grenzen. Hier ist noch ein Musikvideo. Hier unten. Also quasi hier, der hier.
Also, scheiße, ich sehe es gerade nicht, aber ja gut. Von Lied 7 gibt es noch ein Musikvideo. Ich bin überrascht. Waren wirklich gute, lustige Lines dabei von Jasper oder von Dio. Obwohl ich den Part von Jasper mehr feiere als der von Dio. Wegen den lustigen Wortspielen, wegen den Asozialität, die in den Text mit drin ist. Schön in die Schnauze, Rap. Ach, Bullet Train gibt's ja auch noch. Ah, okay. Echt netter Vorschlag. Miro 4711. Danke für den Vorschlag. Danke, mein Junge. Danke. Wie ihr es findet, könnt ihr gerne mal in die Kommentare schreiben. Und Kritik, Vorschläge, alles in die Kommentare. Der Kanal unten in der Infobox. Der Song unten in der Infobox. In dem Sinne wünsche ich euch noch einen schönen Tag. Haut rein, Leute. Macht irgendwas Sinnvolles. Und natürlich bis zum nächsten Video, ihr kleinen Sträucher.